Verdaustig war's Verdaustig war's So kröpfte er vor Freude Ich glaube, sie meint, dass ich so vor Freude kröpfte Ich meine ja nur Sie kröpfen nicht vor Freude Und sie werden auch nie vor Freude gekröpft haben werden wollen Verdaustig war's Und glasche Lieben Rotterten grockig im Gemank Gaelum war der Pluckerwank Und die Gabenschweißel frie Jetzt halten Sie doch mal Ihre Fresse, Frau Frischheit Ruh! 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 Vielen Dank.